Keine Zeugen Schnauze du singst schlecht Ich hätte sich vielleicht im nahkampf versuchen kannst Ja So macht man das Boah wie geil die schimmert hier Richtiger Armer plus 50 auf heilige Heilige Schaden Du wirst Schmerzen kriegen Von wo? Nein Nein So Ja Was zur Hölle hast du da? Komm schon Kumpel los Oh Verdammte Köpfe Es tut weh Du Verdammt Jetzt hol ich mich Okay Natürlich schon wieder die komplette scheiß Weste futsch Ja Die ist besser So Wahrscheinlich macht ihr alle zwei mehr schaden aber egal Das ist mir in dem fall jetzt gerade wumpe Ich brauche Einfach einen Schali Hm Hm Yummy So natürlich Geldi Ein Sacki So ein Teil wäre natürlich auch fett Ich mag dich nicht Ich mag dich nicht Hier drüben Hier ist er Bäm Auf die Fresse Und dann wieder nach oben Du kannst kein Aus und Um Tee sein Ah Uh Bondage Dass du noch hier bist Zeug schon von Bonnies Barmherzigkeit Warte ich hier richtig Circa Bondage Oh Komm vor Diesen großen Sturms Bringe ich dir meine Seele dar und erinnere dich an die Pracht welche die Vernichtung des Angst Du kannst kein Aus und Glanzig bringt Während ihr Blut weiter fließt Jetzt ist unser Glaube an den Vater gefestigt und unsere Augen färben sich rot. Geläutert von der menschlichen Hülle, in die wir hineingeboren wurden. Hab dich. Den kann ich nicht verflühen. Dieses Mist. Ja, du bist einmal unter dir. Jetzt bist du erledigt. Los, helf mir diesen Hurensohn zu kriegen. Du bist tot, Schwanzlöcher. Was, die liegen zu scheiße, als dass ich da... ...was machen kann. Den bringe ich zurück. So, bäh, bäh, bäh. Erhebe dich voller Macht. Erhebe dich voller Macht. Gott, tot, erhebe dich. Der Kleine ist hinüber. Ah, du siehst mich nicht. Du hättest dich verpissen sollen, als du noch die Chance dazu hattest. Gib mir etwas Blut. Außer so eine Heldin. Läuft mit einem Messer. Auf allen mit einer Gnade. So. Entschuldigung. Uh. So. Diese Handschrift kann ich nicht lesen. Dafür ist sie viel zu scheiße. Billy, ich weiß, ich war nicht immer die perfekte Mutter, aber ich habe dir gegeben, was ich konnte. Eines Tages wirst du verstehen, wie schwierig es ist, wenn du erst mal selbst genast. Du fehlst mir, mein Sohn. Ich hoffe, diese Leute, bei denen du bist, halten dich auf den rechten Weg, geführt durch das Licht des Allmächtigen. Vielleicht kannst du mich mal bald auf, äh, bald einmal besuchen, so wie früher. Du wirst immer mein kleiner Junge bleiben. Pass auf dich auf. In ewiger Liebe, Mama. Tja. Billy hat die richtigen Freude gefunden. Ich schätze ihn mal so. Boah, Alter, hier voll die geilen SD-Tipps. Schaut euch mal das an. Der Schleier. Oh, der Schleier. Er schleiert vor mir. Richtig geiler Schleier hier. Von dem, dass sie mich richtig schön begann. Äh, bitte, wat? Hashtag Mendes. Ein Produkt von Fekel. Boah, wie man aber auch hier mit einem gerade so ein bisschen zugeschissen wird. Das... Lässt du einen darauf hinweisen, dass hier auf jeden Fall gleich die Kacke richtig hart am Namen flissen ist. Und wie komme ich nach da hin? Wie? Bei mir sind das so ein bisschen zufrieden. Ich kenne mich nicht. Wie? Fieg mal! Du-du-du-du-du-du. Du-du-du-du-du. Du-du-du-du-du-du-du-du-du. Bau-pa-bau-au-au-au-au-au-au. Bop-a-bop-a-bop-bop-bop-bop-bop-bop-bop-bop-bop-bop-bop. hast du für die schlüsselteile das fehlt dir